Hey und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Es ist jetzt 6:10 und wir müssen uns jetzt bereit machen. Auf jeden Fall mache ich jetzt mich bereit. Ich zeige euch nachher, was ich anziehe, und yes. Dann sehen wir uns später. Wir sind jetzt ein bisschen draussen, wir werden wahrscheinlich Bilder machen. Wir genießen jetzt gerade die Stille. Zeig mal ein bisschen das Hotel. Wie gesagt, wir werden ein paar Bilder machen. Mein Outfit ist leicht komisch, aber ey, wie gesagt, wir machen ein paar Fotos und vielleicht werdet ihr auf Insta sehen. Da sind beide Insta-Namen verlinkt oder respektive schon angeschrieben und nur in der Infobox verlinkt. Also sehen wir uns später. Später. Also wir sind jetzt gerade da, wir haben hier besessen, ich habe einen Gipfel und das hier. Und ja, dann sitzt der, du siehst so einen Flogi. Also wir gehen jetzt bald ins Flogi und wir werden dafür, wenn wir dann im Flogi sind, also bis nachher. Also wir sind jetzt im Flogi. Flogi, Flogi, Flogi. Wir hoffen, wir diesmal überleben muss. Mit der Sackpapa gesehen. Wollen wir? Der Sackpapa. Sehr schön. Auf jeden Fall. Das hockt noch einer drin. Auf jeden Fall fliegen wir jetzt nachher und wünschen euch Glück, dass wir überleben. Dass niemand da hinten sitzt. Und das auch. Ja, dann machen wir wie das letzte Mal. Drei Sitz. Drei Sitz. Ja, drei Sitz, drei Sitz, drei Sitz. Ja. Und dann bis nachher. Also, wir sind jetzt da. Akku. Hallo. Nein, mich sieht mich nicht. Nein, jetzt ein Kommentar durch. Ja, die Lena. Also wir werden es nachher, werden wir unser Gepäck holen, werden dann irgendwas anderes machen. Also wir sehen uns später. 6,5 Stunden später. Also wir sind jetzt daheim angekommen und mal schauen, ob ich noch etwas filmen will. Also Leute, ich schaue jetzt ein bisschen YouTube, weil ich einfach extrem die Langeweile habe. Es ist jetzt auch... Oh mein Gott, Fokus bitte. Dankeschön. Ja, das bin ich von Lana. Juhu. Und ja, ich weiß nicht, was machen. Oder so YouTube schauen. Vielleicht werden wir die Lola heute schon holen. Wir wissen noch nicht. Aber ja. Dann sehen wir uns dann später und adios. Also es ist jetzt der Entscheidung, dass wir mit unseren Großeltern gehen essen. Ich habe mich jetzt auch umgezogen, weil sie gesagt haben, wir gehen in ein bisschen schickeres Restaurant essen. Und zwar habe ich das hier angezogen, also ein Hemd, so eine Jeansröckli. Und ja, jetzt will ich noch meine Haare zu meinem Federschwanz zusammenbinden. Und dann bis nachher. Also ich verabschiede mich jetzt von diesem Vlog. Und zwar wünsche ich euch noch einen schönen Tag oder eine schöne Nacht. Und dann bis zum nächsten Mal. Ciao!